Okay, Burm, servus. Wir sind zurück bei Resident Evil 7. Und ich befürchte, es gibt einen Bossfight. Wahrscheinlich einen lästigen. Ich mein, die meisten Bosskämpfe sind lästig. Allerdings werde ich mich erstmal ausrüsten. Ja, pass auf. Mein Kraut. In die Kisten. Schießpulver. Chemikalie. Und Tabletten. Weg damit. Und ich hab noch drei Medikits. Ja, das langt schon. Tät ich mal sagen. Aber ich mach mir noch Munition. Und zwar diesmal die verbesserte. Legt erst 10 Schuss. Und auf G kann ich wechseln. Ja gut. Kenn mich aus. Ab in den Keller. Ja, pass auf. Wie schaut der vorne aus? Jemand da? Nee, gut, oder? Da hab ich alle eliminiert. Glaub ich zumindest. Wer stört? Oh. Vorsicht! Ein Trottel im Anmarsch. Da bin ich fort. Macht der die Tür auf? Nee, gut, oder? So schlau is er nicht. Pass auf, der Generatorraum. Ich muss allerdings in die Leichenhalle. Wie passend. Was haben wir denn da? Der Zerlegungsraum, ja gut. Da können sie mich hinterher zerlegen, wenn ich tot bin. Ja, pass auf. Das ist doch eindeutig eine Arena, oder? Wie ich schon gesagt hab. Ja, schaut mal, das wird lästig. Ziemlich lästig. Ja gut, ab ins Verderben. Pass auf, jetzt nehm ich erst einmal den Hundekopf. Und zwar den roten. Ja, da schau her, Papi. Das wundert mich gar nicht. Der nervt mich die ganze Zeit schon. Nein. Lass du mich in Ruhe. Ja, so einmal. Blöde Sau. Scheiße. Was tu ich jetzt? Papi beschießen? Oh. Warte mal. Bisschen Heilung. In den Schädel. Fällt ihm das? Oh. Also, ein bisschen Blick, oder? Entschuldigung, Junge. Geht's Geh weg. Hallo, Papi. Ich hab eine Leiche. Oh. Der wird bestimmt grad sauer drauf. Eine Kettensäge. Oh. Da geh du weg. Da hinten noch meine Kettensäge. Wie krieg ich die? Ah, da ist zu. Scheiße. Nein, Papi. Geh her da. Oh. Hat dir das gefallen? Also, was möchte denn der von mir? Hilfe, ich werde vergewaltigt. Ah, das juckt ihn gar nicht. Zefix. Ja. Ja, und jetzt? Au. Ich mag das! Mein Gott, mein Arm. Er hat abgeschnitten und dann gebrochen. Und jetzt? Genickbruch. Du bist allein. Und jetzt wirst du allein sterben. Ja gut, verstorben. Ja, diese blöde Sau. Ja, so von vorn. Ja gut. Hätt ich gemeint, der steht schon unten. Auf ein Neues. Vorsicht, Papi von hinten. Warum immer der, ha? Du kommst hier nicht raus. Ja, ich kumm net aussi. Des is ja grad des Problem, Mann. Na, was tu ich jetzt? Mich schießen? Mit der Pumpgun? Wo hockt er? Mein Gott. Oh. Du denkst, du kannst mir wehtun? Ja, so net. Wo is er? Au. Au, hoppala. Du bringst mich um und ich komme sofort zurück. Ja, sag einmal. Oh, jetzt hat er ihn umgehaut. Was hat er jetzt? Hab ich aber net gesehen. Ja, was treibt er denn jetzt? Er holt sich die Kettensäge? Nein. Oh, was hat er denn da? Das ist nicht Groovy. Geh weg. Eine Kettensäge. Guter Junge, jetzt geht's los. Okay, Kumpel, Rock'n'Roll. Hol den großen Treffer. Papi, da sind wir. Ja, weiß ich nicht. Bringt das was? Schaut nix aus. Au. Ja, halten. Jetzt setzt es aber. Scheiße. Motor aus. Das gefällt mir nicht. Geh mal drüber. Ich bin ein bisschen angeschlagen gewesen. Aber hallo, da fliegen die Funken. Seid ihr nicht entkommen? Ja, draufhalten. Da, was sagt er? Jawohl. Und gleich nochmal. Halt drauf, Mann. Was war denn das? Oh, die Mauer. Die Mauer ist weg. Ja, Kumpel. So einfach geb ich mich nicht. Ja, was sagt er denn? Fällt er um? Okay, fix. Der fällt nicht um. Jetzt aber, ha? Ja, was sagt er denn? Ist er tot? Grad halbert. Scheiße, bleib liegen. Pass auf, ein Arschtritt. Ja, Papi, jetzt läuft aus. Mir einen Gefallen und bleib tot. Ja gut, Papi ist halbiert und filetiert. Pass auf, Heilung. Ja, die brauch ich. Was haben wir denn da? Eine Arznei, ja, ganz gut. Ich verbrunz mich. Da durch. Mit der Kettensaag durch Eisen, geht das? Da drin schon, gell? Ja gut, jetzt hat er's aufgehaxt. Dieser Rabauke. Ja, und? Was hammer dann da? Na, wo die Knarre? Messer, Pistole und Gewehr. Mag ich nimmer. Na gut, scheiß drauf. Jetzt muss ich wahrscheinlich, pass auf, zurück in die Eingangshalle. Also da is, auf der 4. Den Hundekopf hab ich, gell? Energie bei Grün. Warum is da oben rot? Weil kein Schwein, gell? Ja, bloß ausseh da. Ja, wart einmal. Dann der Kollege, wie schaut denn aus? Liegt da? Ja, ganz gut. Jetzt könnt ich gleich mal speichern, oder? Ich mein, sicher is sicher. Ja, wer denn das? Die Großmutter, was tut denn du da? Wart einmal. Kann man die rasieren? Nein? Ja gut, jetzt einmal nötig. Also, jetzt hätt ich gemeint, da hab ich was vergessen. Ja, pass auf. Einmal speichern. Auf Kosten des Hauses. Und dann könnt ich, was könnt ich denn? Brauch ich irgendwas? Nicht, oder? Wobei. Tabletten einmal. Schot nicht, oder? Sicher is sicher. Könnt ja sein, dass ich's brauch. Ja, Großmutter, später. Dann schick ich die ins Altersheim. Ja, was sagt dann Papi da? Nicht, oder? Ich mein, irgendwann muss er mal tot sein. Der rote Hundekopf. Ja, da schau her. Jetzt sind wir draußen. Ja, pass auf, erst mal umschauen. Bleibe auf der Hut vor der Brut. Und ein Kraut. Schießpulver. Nur her damit. Ich bin für jeden Scheiß zum haben. Meine Framerate, ich glaub, die hampelt bissel rum. Die gefällt dir nicht. Was haben wir da? Eine antike Münze, ja, die brauch ich. Die brauch ich ganz bestimmt. Pass auf, da geht's hinten. Jetzt werd ich erst mal da reinschauen. Ein Wohnwagen. Wer wohnt denn da, hä? Ein Camper. Von der anderen Seite verschlossen. Ja, so, meine Framerate bei 30. Das liegt an der Kloschüssel, mag ich wetten. Ja, was brauch ich denn da? Tabletten brauch ich nicht. Ja, was möcht ich dann da? Eine Keycard, eine rote und eine blaue, kann das sein? Was haben wir denn da? Ja gut, ich schau mal rein, oder? Ja, geil, schun widder en Rasenmäher. Ja gut, tritt herein, bring den Tod herein. Ein Safe-Raum, ja, ganz gut. Oh Gott, schun en BH. Was mach ich dann damit? Tu des weg. Net, dass er nochzieht. 3, 5, was heißt denn des? Und ein, ja, relativ sauberer Kühlschrank. Mein Körper fühlt sich immer seltsamer an. Ein Serum zum Heilen. Eine Münze. Nummer 9. Was gibt's denn do? Eine neue Knarre. Ja, da is Papi. Zu spät, ja. Es ist nie zu spät.